Willkommen zurück zu Demon World. In der Mission ist es ganz interessant. Wir müssen hier andere Soldaten befreien, die auch der imperialen Armee angehören. Und dafür können wir zunächst nur eine Vorhut von 8 Einheiten, einem Zauberer und einem Helden einsetzen. Und später kommt dann unsere Hauptarmee dazu. Deshalb wollen wir möglichst schnelle Einheiten am Anfang zur Verfügung haben. Und schauen wir deshalb mal. Deshalb wollen wir erstmal die Lanzenreiter eigentlich. Bei den Zauberern bin ich mir auch noch nicht sicher. Ja gut. Der Cherubär ist ganz gut, der kann den Zauber magische Parade und der ist sehr schnell. Das heißt, den nehmen wir. Bei den Helden, ich habe hier eigentlich immer meinen Lieblingshelden genommen. Der tiefen Waden, der ist immer durch den Bug. Ist der irgendwie verschollen gegangen. Jetzt gucke ich mal hier durch. In dem Armeebuch ist ja irgendwie der Barakor verdoppelt. Okay, die sind einfach beide irgendwie weg. Das ist nicht so wichtig. Wir nehmen den ist auch ein sehr guter Typ. Ja, den können wir ruhig nehmen. Und jetzt wollen wir noch schnelle Einheiten, das heißt vor allem Reiter. Vielleicht setzen wir auch eine Kanone. Die Reiter sind ganz gut, wir wollen die Lanzenreiter. An der Spitze ist die Frage, ob wir die Formation ändern. Nee, eigentlich nicht. Die Lanzenreiter. Dann die zweitschnellsten sind die Sturmreiter. Dann nehmen wir die adligen Lanzenreiter. Jetzt wahrscheinlich sind die Berserker auch schneller als die Ordensritter, aber wir wollen ja auch mit den Ordensrittern spielen. Und dann nehmen wir halt noch die Berserker. Und jetzt können wir noch Kanonen setzen, weil so viele Einheiten brauchen wir eigentlich gar nicht am Anfang. Wie viel haben wir denn? 2, 4, 6, 7, noch die letzte Einheit. Dann nehmen wir von mir aus die nächsten. Okay, es geht los. Und dann schauen wir mal. Wir sehen, wir haben hier mehrere Einheiten Pikeniere, die in Bedrängnis geraten sind, damit wir befreien müssen. Die Pikeniere haben auf dem Papier gute Werte, sind aber ja doch recht anfällig. Mit denen werden wir einfach nach unten laufen. Oder ach komm, die sollen mitkämpfen. Warum nicht? Da ist jetzt die Frage, lassen wir uns angreifen oder greifen wir an? Ich lasse die einfach mal so stehen. Ja. Die sind auch zu sehr umzingelt, aber ich laufe mit denen irgendwie darunter. Nee, auf keinen Fall Feuer legen, sondern Formation Carré. Aber das wird auch nichts helfen. Aber egal. Dann laufen wir mal los. Die kommen schon ganz schön weit. Sind schon fast da. Der Jorgan kann gar nicht so weit laufen.
Aber es langt noch. Der ist ziemlich stark. Also der hat sehr gute Werte und um den muss man sich eigentlich wenig Sorgen machen. Und selbst wenn, hier hat er noch einen Heiltrank dabei. Den lassen wir mal in die Ecke laufen und noch zaubern, denke ich mal. Ja, jetzt sind die eigentlich gut gerüstet. Die Sturmreiter vor. Die vor. Ich lasse die mal da hochlaufen, weil die Berserker vielleicht vorbeilaufen können. Ja, die sind schneller. Das ist so ein bisschen das Problem an den teuren Ordenseinheiten. Die sind sehr teuer und können dann nicht so viel laufen. Das heißt, man kommt sie irgendwie erst gar nicht in den Nahkampf und ja, kann sie nicht einsetzen. Die Kanonen schießen mal hier irgendwie den Weg frei. Oh, das war sehr stark. Die fliehen auch direkt. Und mal schauen, was hier sicher gibt. Nix. Okay, dann haben wir das gemacht. Da ist noch ein Held. Die Tiermenschenhelden geben nicht so viele Punkte, sind auch nicht so unendlich stark. Da geht es schon direkt rund. Da ist es ziemlich gut für uns gelaufen. Ja, hier, die werden einfach von mehreren Einheiten zerschnitzelt. Gepanzerte Tiermenschen, das ist ein bisschen besser für Tiermenschenstandards. Sieht man auch daran, dass die dann Formationen einnehmen können und nicht nur in diesen Knäueln laufen, diese Horde. Die fliehen noch. Dann wollen wir mal los. Kann da vielleicht noch eine Kette mit Leora kämpfen? Ja. Lassen den mal so seitlich angreifen. Der dort haut auch direkt eine Lücke rein und jetzt die Lanzenreiter hinterher. Sehr schön. Dann stärken wir die Sturmreiter. Lassen wir irgendwie so nach Norden einschwenken. Laufen mit den Lanzenreitern vor. Schicken den Zauberer hinterher. Laufen mit den beiden vor und schicken mit den Milizen. Der kann nicht fehlen, Fehler hat von der Bedienungsmannschaft. Weil sie das nicht, ich weiß es nicht. Dann mit dem können wir vielleicht da hinten rüberlaufen und helfen. Die sind da. Vielleicht hätten wir mit dem Jorgan durchlaufen sollen zu denen. Das wäre wahrscheinlich besser gewesen. Gehen wir da einfach mal in den Kampf. Und beenden die Runde. 1-1, okay. Da töten wir sogar was. Da stirbt uns und viele. Ach du Scheiße. Sehr gut, damit müsste der Jorgan frei sein.
Die sind aber nicht frei. Was können denn die Sturmreiter erreichen? Die kommen nur dran. Ja, dann lass die doch mitkämpfen. Wir haben sogar einen mehr, wenn ich das richtig sehe. Oder gleich viele. Naja, lauf mal gegen die. Könnte da oben helfen, wenn die noch leben. Sollten sie noch leben. Die schwenken mal nach Norden. Der geht dahin. Die schwenken nach Norden. Die schwenken auch nach Norden. Die auch. Die können noch schießen. Ich glaube, ne, die unten hat sich wieder gefangen. Naja, schießen wir einfach mal auf die da unten, ist egal. Naja, immerhin ein. Da. Die laufen mal dahin. Da gucken wir, wie die Lage aussieht. Also hier gewinnen wir die Kämpfe. Da können wir nächste Runde verstärken. Da verlieren wir die Kämpfe und dann müssen wir die in der zweiten Welle platt machen mit den neuen Einheiten, die kommen. So, die fliegen. Sieht jetzt nicht so gut aus auf der Flanke. Die Gegner ziehen so mit, beziehungsweise die verfolgen die. Die haben sich aber wieder gefangen, okay. So, es kann jetzt sein, dass wir unsere Armee. Ich dachte, wir kriegen schon die Verstärkung, kriegen wir noch nicht. Jetzt haben die gehalten. Die haben gehalten, das gibt's alles nicht. Greifen wir lieber die da oben an, die sind, glaube ich, gefährlicher. Die können sogar irgendwie da ran. Genau, und die jetzt von der anderen Seite, dann sollte das irgendwie funktionieren. So, das heißt, mit den Reitern können wir uns nach Norden orientieren. Ja, das ist schon könnte sein, dass sie ein bisschen performen gegen die Tiermenschen. Die hängen da am Stein fest. Machen noch eine andere Formation. Und sind da gleich bereit zuzuschlagen. Hier schießen wir einfach wieder auf die. Die fliehen, das ist sehr gut. Der kommt nirgendwo hin. Schießen auf die Fliehenden. Treffen nicht. Okay, aber so sieht es doch ganz gut aus. Ich denke mir doch irgendwie. Euer Wille geschehe. Na, das war vielleicht gar nicht so gut, aber egal. Wir beenden die Runde. Schauen, was der Gegner macht. Da sind wir komplett aufgewinnen worden. Die laufen ein bisschen auf uns zu.
Ja, man muss sagen, die gegnerische KI ist leider nicht so gut. Die greift, ach du Scheiße, die greift selten an, sondern läuft öfter mal davor und bleibt dann stehen, so wie hier ungefähr, so dass man selber angreifen kann. Ich weiß nicht, ob das so geschickt ist. Aber jetzt müssen wir schauen, was da noch kommt. Also da sind so zwei eher schlechte Einheiten. Hier, das ist noch das Beste, was die aufbieten. Das ist irgend so ein Rest. Da hinten sind wieder zwei schlechte Einheiten. Naja, okay. Da fangen wir an. Schicken die einfach mal mit. Das wird auch sehr gut. Die werden sich wieder sammeln wahrscheinlich nächste Runde und dann können die da mitkämpfen. Die schicken wir mal da so in die seitlich rein. Das hat auch funktioniert. Kommen die Landsleute da irgendwie dran her. Dann lassen wir die einfach mal da mitkämpfen. Die verteilen sich so ein bisschen da drunten. Ja doch, hier können wir eigentlich, nein, nicht den Gegenstand nehmen, sondern die magische Parade machen. Die Berserker, die sind schon so ein bisschen so ein Prunkstück in unserer Armee. Euer Wille geschehe. Zum Beispiel. Ich würde fast wetten, dass die jetzt nicht angreifen, sondern nur irgendwie da vorne hinlaufen, was ja vielleicht nicht ganz so geschickt ist. Schauen wir mal an die Landsleiter, können die doch da die Flanke sichern, okay. Die Kanonen können wir noch benutzen, beziehungsweise die Mörser. Eigentlich weiß ich gar nicht, ob wir drauf schließen wollen, weil wenn die das Schlachtfeld verlassen, dann sind die weg und dann müssen wir uns nicht mehr kümmern. Und wenn wir jetzt noch Tiermenschen töten in dieser Einheit, dann dreht die vielleicht um und fliegt in die andere Richtung wieder auf uns zu. Das wollen wir eigentlich gar nicht. Egal, wir sind fertig für die Runde. Da hinten die Flieger. Wir haben da noch einen besiegt. Genau, die laufen weg. Die letzten 4-5 Einheiten des Gegners ziehen sich da in den Kessel. Oh, herbe Verluste. Leichte Verluste. Da lief es gut. Ja, jetzt kommt die Hauptarmee, die wir nicht mehr brauchen. Deshalb stellen wir die so ein bisschen lieblos auf. Die Einheiten sind auch hier alle zu langsam. Ja, vielleicht so ein bisschen die Zauberer und Helden kann man noch nehmen. Zauberer, die sind viel zu langsam. Den benutzen wir nicht. Warum können wir den eigentlich nicht aufs Pferd setzen? Haben wir den eigentlich nicht schon gesetzt? Es ist ganz komisch, was hier läuft. Naja. Viele brauchen wir nicht mehr von denen lassen, die jetzt irgendwie noch da vorne laufen. Jawohl, mein Fürst. Es soll geschehen. Ja, die restliche Einheit brauchen wir nicht mehr, die würden zu lang brauchen, um hier ranzukommen. Kämpfen jetzt mit dem, was da ist.
zaubern, aber vielleicht noch eine magische Parade auf die. Jetzt haben die so eine komische Formation gemacht und sind deshalb wahrscheinlich nächste Runde nicht mehr im Nahkampf. Aber das ist nicht so schlimm, weil der Jorgen das alles aushält, hat auch noch keinen Schaden erhalten. Top. Dann lass jetzt mal den Orden kämpfen. Der kommt nicht ran. Das ist eben das Problem. Die kommen ran. Die dürfen auch kämpfen. Und wir machen einen, sehr schön. Ja, mein Kriegsherr. Wie ihr befehlt. Die drehen wir nach Norden und machen eine Keilformation. Soll geschehen. Die auch noch ein bisschen nach Norden. Kriegen dann mal die Parade. Fliegen, okay. Die haben wir gezogen. Die Runden sind egal. Das war's wieder für die Runde. Also hier stellen wir viele weiter. Da hat es gut funktioniert, da auch sehr gut. So schnell haben wir 2 Einheiten vernichtet. Jetzt mal schauen, was hier vorbeikommt. Ja, das war nicht schlecht. Triangle Norden. Kommen die an den Helden? Lass einfach doch die gegen den Held kämpfen. Das wollte ich jetzt aber nicht. Ja, okay, die können noch helfen, dann kann der Joghurt irgendwie da oben was machen. Ich werde angreifen. Die festnageln. Die Führer sehr gut. Und die helfen, die Helden zu töten. Gut. Gut. Wir können dann jetzt noch so abgefahrene Manöver machen. Man kann auch Einheiten teleportieren mit dem. Das ist aber ein bisschen riskant. Will ich das eigentlich nicht machen. Deshalb mache ich lieber die magische Parade auf die da. Ich lasse die noch ein bisschen hochlaufen. Wir schaffen die ganzen. So viele Helden sind es nicht, weil wir irgendwie betrogen wurden vom Spiel. Jawohl, mein Fürst. Es soll geschehen. Es soll geschehen. So. Da läuft alles gut. Wir laufen davor. Der Held tötet einen, okay. Die greifen wir damit an. Die greifen da auch mit an. Ja, mein Kriegsherr. Jetzt werden wir irgendwie versuchen, mit den Novizen die erst zu drehen, die Gegner. Und jetzt greifen wir an. Gut, vielleicht hätten wir vorher zaubern sollen. Das spielt jetzt keine große Rolle mehr. Noch nicht mehr, der Held kommt irgendwo dran. Wir haben schon alle magische Parade. Dann nächste Runde. Aber es sollte auch bald geschafft sein. Der
Der Japan macht es quasi im Alleingang. Jetzt könnten wir die Kapitulation annehmen. Wir werden einfach noch die restlichen Gegner töten. Das gibt noch ein bisschen Erfahrung, wenn wir keine großen Verluste erleiden. Jetzt sterben hier Ordensritter. Naja, sei es drum. Heilige Stärke auf den Burschen. Und dann nicht am Rücken. Das gleiche hier mit dem Jorgan. Ja, gefangen, okay. Nicht widerstehen. Deshalb machen wir für uns mal den Teleport-Zauber in dieser Fahrt. Da kann man schöne aktive Kriegsführung machen, aber ist auch gefährlich, weil wenn der schief geht, ist die Einheit weg. Ja, auch da hätten wir vorher noch zaubern können. Ja, verpasst die da. Das ist wahrscheinlich die brauchen vielleicht. Vielleicht hätten wir auch Mary das Kind auf die machen sollen. Naja, ich bin ein Held dabei. Mal schauen. Ja, viel brennt hier nicht mehr an. Das da oben kann eigentlich der Jorgan erledigen. Dann gibt es hier noch ein bisschen heilige Stärke zu verteilen. Können wir das noch nicht machen? Nee, egal. Sollte gleich vorbei sein. Das war's. Sehr schön. Verluste sind relativ hoch, aber das liegt daran, weil wir diese Pikenier-Einheiten retten sollten.